Tag 2 beginnt kalt. Drinnen 7,4 Grad, draußen 4 Grad. Da ist gut, noch ein bisschen im Schlafsack zu bleiben. Tag 2, es ist Sonntag und es sind viele, viele Leute unterwegs gewesen. Deswegen konnte ich auch nicht so viel filmen und deswegen ist der Tag 2 auch etwas kürzer geraten. Am Schluss erfahrt ihr dann die ganze Route noch aufgezeichnet mit Höhen und Kilometern und wo es lang ging mit Zwischenfotos. Guten Morgen, nicht vom Quartier, sondern schon von unterwegs hinter Fahrentshausen, wo wir ganz doll untergekommen sind und wieder Strom bekommen haben. Ist natürlich nicht so idyllisch dann wie neulich an der Vils, aber auch ganz toll. Und hier gibt es überall so Seniorenbänkchen. Da steht auf der Bank, ist die zweite schon, das steht Seniorenbank drauf. Was immer das bedeuten mag. Wir fahren weiter. Wir suchen uns jetzt einen schönen Platz an der Sonne zum Frühstücken. Jetzt wird eine Frühstückssuppe gekocht. Brauche nur ganz wenig für ein ganz wenig Wasser. Und noch zudrehen, den Rest noch raus. Kommt immer noch ein bisschen was raus. Es gibt Tomatensuppe mit Backerbsen. Zündhölzer habe ich immer zwei verschiedene, normale und Sturm. Na, das glaube ich war jetzt nichts. Das heiße Wasser in die Suppe. Und dann gleich nochmal eins drauf. Warmes Wasser braucht man immer zum Abspülen und so. Und Backerbsen dazu und ein Brot und fertig ist das köstliche Essen. Die Suppe in der Früh ist einfach lecker. Es ist nämlich trotz Sonne 13 Grad und ich habe mir die Jacke wieder angezogen. Im Wohnwagen hätte es jetzt schon 21. Patschi war baden in der Amper und jetzt zeige ich euch, wie schön der Weg ist. So schön geht es im Auwald hier an der Amper entlang. Das ist jetzt bei und durch Dachau. Also wir kommen jetzt gleich nach Dachau rein.
so toll. Hatschi ist jetzt bestimmt noch 1,2 Kilometer gelaufen. Gern wieder eingestiegen. Da ist es so schön, dass wir noch mal ein Päuschen einlegen. Es ist so schön, aber ich kann kaum filmen, weil so viele Leute unterwegs sind. Hatschi schläft halb und wir haben heute am zweiten Tag den Tag der Irrungen. Jetzt fahre ich gerade wieder zurück, nicht zum ersten Mal. Aber schön ist es da, weil der schöne Weg, den ich vorher hatte, der ging dann ziemlich steil zur Amper runter und vorher hatte ich gerade ein nettes Gespräch mit Leuten und da fiel das Wort Amperschlucht und ich hatte ja schon mal so ein Erlebnis am Inn, was ich schier nicht bewältigt hätte fast. Und dann haben wir gedacht, nee, bevor wir jetzt da festhängen, es ist gleich 5, kehren wir lieber um. Die Radroute geht an der Straße entlang. Dachte ich mal, dann wissen die wahrscheinlich schon warum. Vorher in Schöngeising war auch ein nettes Erlebnis. Es war ein Fußweg und dann kommt mir Kuckuck. Es sind schon so viele Blätter, das sieht man nicht. Mich die eine Frau gewarnt, da kann ich nicht fahren, die Brücke ist so schmal, da kommen sie nicht drüber. Ich meine, ich bin bis jetzt über alle Brücken drüber gekommen. Und dann haben wir gedacht, ich probiere es halt. Und es war dann so eine steile Rampe, die bin ich nicht raufgekommen, aber es ist ja so viel Betrieb heute am Sonntag. Waren sofort helfende Hände und haben hochgeschoben. Und die Brücke ja links und rechts noch 10 cm Platz. Hat funktioniert. So schön radeln wir jetzt da gerade entlang. Oh. Es ist 18:04 Uhr. Jetzt hatte ich gerade eine Begegnung und habe so gefragt, ob Platz wäre für uns. Weil ich dachte, die sind da aus der Nähe, wo ich gerade war. Waren sie aber nicht. Und dann wäre das wohl irgendwie so ein Garten zwischen Häusern gewesen. Da fahre ich mal lieber doch noch weiter. Aber die hat sofort auch wieder zugesagt. So. Das ist das Ampermoos vor Kottgeisering. Und die Berge sieht man schwach. Wunderschön. Leider sehr viel Verkehr hier. Es ist zwar Straße, aber es ist trotzdem schön. Man sieht es nicht auf den Aufnahmen. War ja nicht geplant, aber wir sind am Ammersee angekommen. Eigentlich wollte ich um 6 Uhr sowas schon gucken, ob es irgendeine Möglichkeit zum Übernachten gibt für uns. Aber das war alles so an der Straße, dass ich mir immer gedacht habe, weiterfahren, fast halt noch weiter. Und jetzt ist es 19:12 Uhr und wir haben den wunderschönen Weg hier. Und jetzt fahren wir halt nur weiter bis Schorndorf. Und ich bin geradelt und geradelt. Und die Häuser da am Ammersee, die haben so einen ganz unnahbaren Eindruck auf mich gemacht. Ja, also nichts Einladendes. Und es hat noch eine ganze Weile gedauert, bis ich eine Frau im Garten gesehen habe, spontan gefragt und auch sofort zugesagt hat, den Strom gebracht, also das Kabel war alles parat und Wasserhahn draußen. Also was wollt man mehr?